Ich bin super dankbar, dass es die Einheit und Einigung gab. Anders könnte ich in Berlin mich gar nicht so weit ausbreiten und überall hier leben, kommen aus Bayern. Damit werden wir immer nur ein kleiner Stück Westdeutschland oder West-Berlin vorbehalten gewesen. Deshalb bin ich unzudankbar, dass das jetzt unser Wunsch passieren kann.